Falsche Sorgen nerven. Es ist wirklich höchste Zeit, Naturgesetze zu verschärfen. Hier ist die erste Deutsche Bergpartei mit der Tagespredigt. Menschen von Übermorgen. Würden sie sich mögen ohne Ellenbögen? Oder bleiben sie in einvernimmlicher Abscheu, kleinlaut und kalt, am Gehalt festgekrallt, wie parfümierte Staubfänger im Amt für Angewandte Arroganz. Alle kaufen Kippen, anstatt das Kaufen zu kippen. Wir rennen alle rum, eingetaktet im Tick, mit privatisierter Wut und Mikroplastik im Blut. Wie Käfer, vom Glück zurück auf den Rücken gedrückt, zwar entzückt vom Verrückten, doch nur mit Katalogen bestückt. Euer Katalog, Luke! Laber kein Lebertran-konformer Gnom. Wer ist denn die tragende Fäule im Kartell der alles befruchtenden Weichmacher? Wenn nichts gibt's Lohn und der Preis der Luft klettert schon, stur und steil ins atemlose Telefon. Pickelhauben-Taucher singen ihre Sackgassenhauer meistens lauter. Aufs Gewissen geschissen und die jeweilige Wahrheit besser wissen. Das Grinsen ging mit fliegenden Fahnen in die Binsen. Hört endlich auf! Eure innere Stimme. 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 Stimme.